Hier ist Frank von Giga. Wir haben ein neues Gerät in der Redaktion und das ist ein Smartphone von der uns bislang unbekannten Marke ZUK. Wiewohl man sagen muss, die Marke ist uns insofern nicht ganz unbekannt, als ihr seht es hier vorne auf der Packung, als dass das eine Tochterfirma von Lenovo aus China ist. Um ganz genau zu sein, ist es eigentlich eine Enkeltochterfirma, denn da ist noch eine Firma dazwischen mit einem chinesisch klingenden Namen, den ich jetzt gerade nicht aus dem Kopf weiß. Ist aber auch egal, weil schließlich kommt es ja auf das Gerät an. Ja, ein Unboxing ist bei uns natürlich immer so eine rituelle Angelegenheit. Andererseits findet das auch nicht jeder super, deswegen werde ich mich kurz halten. Also ich mache jetzt mal hier die Packung auf. Hier an der Seite ist so ein Klebestreifen. Und da ist das Gerät auch schon. Ihr seht, das ist relativ groß. Ein 5,5 Zoller ist das, also ein Gerät der Phablet-Klasse. Das nehme ich jetzt hier erstmal raus und wenn wir schon dabei sind, mache ich es schon mal an, damit das gleich nicht so lange dauert. Aber vorher gucken wir uns natürlich noch den übrigen Packungsinhalt an. Also hier, ihr seht das, Type-C 3.0 steht hier. Das ist ja schon mal ein Novum, weil bislang sind alle Geräte, die uns bis jetzt so über den Weg gelaufen sind, mit einem Typ-C-Anschluss, waren keine USB 3.0 Geräte, also eine nette Sache. Hier haben wir jetzt den Charger, mal kurz auspacken. Also Netzteil, deutscher Schuko-Stecker. Okay, mache ich das mal lieber auf der Seite. Hier also auf der Seite noch ein handelsüblicher USB-Anschluss in Typ A. Was haben wir hier? Zum einen so ein Tool, womit man den SIM-Karten-Slot aufmachen kann. Ansonsten ist hier jetzt, glaube ich, fühlt es sich nicht so an, als ob da was weiteres drin ist. Doch ein kleines Zettelchen zur Garantie. Und hier haben wir schließlich dann das USB-Kabel. Sehr nett, ein Flachbandkabel. Und ihr seht das schon, ja, hier ist der USB Typ C Anschluss, der sich dadurch auszeichnet, dass man ihn beidseitig einstöpseln kann. Bislang ist dieser Anschluss noch nicht so verbreitet. Es gibt aber immer mehr Geräte, die damit ausgestattet sind. Und ja, wir denken, dass sich dieser Anschluss in der Breite im Jahr 2016 durchsetzen wird. Ja, ansonsten war es das. Hier gibt es jetzt nicht viel anderes, beziehungsweise keine weiteren Beigaben, keine Kopfhörer oder dergleichen. Muss aber meines Erachtens auch nicht sein, denn das Gerät kostet hier in Deutschland nur 285 € und bietet dafür einige andere Nettigkeiten. Jetzt packe ich den ganzen Tünnef hier mal beiseite und wir wenden uns dem eigentlichen Gerät zu. Da ist hinten noch eine Plastikfolie drauf. Die mache ich jetzt gleich mal ab. Finde ich eine super Sache, dass hier diese ganzen E-Mail-Nummern und dergleichen draufgedruckt auf der Folie sind. Das heißt, auf dem eigentlichen Gerät sieht man jetzt nichts weiter, bis auf den Firmennamen ZUK. Und auch auf der Front ist das Gerät insoweit jungfräulich. Ich muss mal gerade gucken, ob sich hier noch auch eine Folie drauf befindet. Das sieht nämlich hier oben an der Lautsprechermuschel so ein bisschen so aus. Falls dem so ist, kriege ich die aber nicht so leicht ab. Kann natürlich sein, dass die in irgendeiner Weise fester verbaut ist oder fester angeheftet als beispielsweise bei anderen Geräten, die direkt mit so einer Folie ausgestattet sind. Das Gerät gucken wir uns mal von allen Seiten an. Also die Hörermuschel habe ich schon erwähnt. Das hier ist eine 8 Megapixel Frontkamera. Hier unten haben wir es mit einem richtigen Button zu tun, in dem auch tatsächlich ein Fingerabdrucksensor integriert ist. Hier haben wir auch Hardware-Buttons und ihr seht es hier schon, auf dem Gerät ist Cyanogen OS installiert. Das bedeutet, dass man auch auf Wunsch schlicht und ergreifend Software-Tasten sich da aktivieren kann. Hier auf der rechten Seite, das ist die Power-Taste. Ich probiere die gerade mal aus. Ja, die hat einen wirklich guten Druckpunkt. Das hier ist die Lautstärke-Wippe und der äußere Rahmen, der besteht auch aus Metall. Wirklich ganz cool. Hier oben, das ist der Eingang bzw. Ausgang für Headphones und für Headsets. Hier auf dieser Seite befindet sich der Tray für SIM-Karten und auch für eine Micro-SD-Karte. Das bedeutet, also man kann das Gerät entweder im Dual-SIM-Modus benutzen oder einfach eine SIM-Karte einlegen und stattdessen
und statt der zweiten auch eine Micro-SD-Karte. Ob man das braucht, steht auf einem anderen Blatt Papier, denn im Gerät sind 64 GB interner Speicher. Das ist für ein Gerät der Preisklasse unter 300 € durchaus was Besonderes. Das hier sind die Öffnungen für den Monolautsprecher, hier der Port für USB Typ C, das hier dürfte das Mikrofon sein und ja, also das ist macht schon mal einen sehr wertigen Eindruck. Ich muss sagen, es ist nicht das schönste Gerät, also zumindest nach meinem ästhetischen Empfinden, so die Rückseite finde ich jetzt ein bisschen langweilig fast, aber wie gesagt, das kann ja jeder für sich selber entscheiden, wie er das finden mag. Das hier hinten ist übrigens fast vergessen, eine 13-Megapixel-Kamera mit optischem Bildstabilisator, das ist ein Dual-LED und ein weiteres besonderes Merkmal ist auch, man sieht es, das ist jetzt nicht das allerdünnste Gerät, das liegt aber daran, dass da ein wirklich dicker Akku drin ist. 4100 mAh. Für diejenigen unter unseren Zuschauern, denen so ein Wert nicht so viel sagt, das ist ungefähr so, also das ist so ziemlich genau die Menge, die Akkukapazität, die auch das Huawei Mate 7 drin hat. Das ist ein richtig großer Akku, der dürfte einen ohne Probleme über 1,5, sogar 2 Tage, je nach Nutzungsszenario bringen. Und wie gesagt, auch in der Preisklasse eine Rarität. Ansonsten technische Daten, was da drin steckt, ein Snapdragon 801, ein Prozessor aus dem Jahr 2014, also Anfang 2014 kamen die ersten Geräte damit raus, ist leistungsmäßig immer noch auf der Höhe und interessanterweise hat der Snapdragon 801 momentan anscheinend eine kleine Renaissance, auch das OnePlus X, das wir euch schon gezeigt haben, ist ja mit dem Prozessor ausgestattet, ist jetzt nicht die schlechteste Referenz, allerdings weiterhin muss man dazu auch sagen, dass das ein Prozessor ist, der nur 32-Bit fähig ist, das heißt, Android wird nicht in der 64-Bit-Version ausgeführt, macht aber soweit nichts, im Alltagsbetrieb sind solche Geräte weiterhin ausreichend performant. Ja, hier unten ist ein Fingerabdrucksensor, ich werde jetzt hier mal kurz die Ersteinrichtung komplett überspringen, damit ihr seht, wie flüssig das alles laufen wird. Cyanogen OS, muss man sagen, das ist eine Android-Variante, die natürlich aus der Custom-ROM-Community ursprünglich kommt. Das ist allerdings jetzt hier eine offizielle Version, die die Firma hinter Cyanogen, die auch Cyanogen heißt, an diverse Firmen lizenziert und aus meiner Sicht, aus meiner Perspektive die möglicherweise sogar beste geskinnte Android-Version, finde ich persönlich super gut, weil man da sehr, sehr viel noch customizen und einstellen kann. Also beispielsweise hat man hier diese Theme-Funktion hier, da kann man wahnsinnig viele Themes runterladen, natürlich nur, wenn man eine aktive WLAN-Verbindung hat. Ja, und also ich muss sagen, erster Eindruck sehr, sehr gut. Wir gucken uns das Gerät jetzt mal ein bisschen genauer an, checken, ob das Versprechen der hohen Akkukapazität eingelöst wird, wie sich der Fingerabdrucksensor im Alltag macht, der hier unten im Home-Button verbaut ist und ja, ob das wirklich so ein gutes Gerät ist, wie es zumindest den Daten auf dem Datenblatt zufolge auf den ersten Blick scheint. Ich bin sehr gespannt, das ist das ZUK Z1. Ich bin Frank von Giga. Ja, und bleibt dran, abonniert unseren Kanal und wenn euch das Video gefallen hat, gebt uns ein Like. Bis zum nächsten Video. Ciao!